Diese 3 Fehler dürfen im kommenden Jurassic World Rebirth Film nicht mit dabei sein. Ja, ihr Lieben, im letzten Video haben wir uns über meine Top 3 Wünsche unterhalten, quasi die 3 Dinge, die ich unbedingt in Jurassic World Rebirth sehen möchte, beziehungsweise einfach auch die Top 3 Dinge, die ich irgendwie von diesem Film verlange. Das Video habe ich dir gerade mal da oben verlinkt, das ist quasi das positive Pardon zu diesem Video hier, denn hier sprechen wir jetzt, hier und heute, über meine Top 3 Dinge, die Jurassic World Rebirth doch bitte vermeiden sollte, um, naja, ein guter Film zu werden. Und ja, das Ganze ist natürlich total subjektiv. Am Ende des Videos könnt ihr mir gerne auch eure Gedanken und eure Top 3 Befürchtungen für Jurassic World Rebirth in die Kommentare schreiben. Jetzt würde ich aber erstmal sagen, legen wir los. Viel Spaß mit dem Video. Bevor das Video hier losgeht, will ich noch ganz kurz, bevor jetzt irgendwelche falschen Signale gesendet werden, will ich euch noch einmal ganz kurz klar machen, ich freue mich auf Jurassic World Rebirth. Ich habe wirklich unfassbar Spaß, auch gerade mit der Vorzeit zum Film, wie wir das Ganze hier auf dem Kanal handhaben, unsere Diskussionen, unsere Theorien, unsere Leak-Besprechungen, das alles macht mir super viel Spaß, aber dadurch haben wir natürlich inzwischen auch so viel Content gesehen, so viel Informationen gesammelt, dass da im Endeffekt nicht alles perfekt sein kann und irgendwie macht man sich dann doch Gedanken, okay, was ist jetzt aber, wenn Befürchtung A oder Befürchtung B wirklich im Film eintrifft, weil hier und da gibt es bestimmte Dinge, die mich extrem stören würden, wenn die wirklich im Film vorkommen würden. Und eine dieser Befürchtungen scheint sich, naja, für mich irgendwie zu bewahrheiten. Nämlich der Punkt Nummer 1 ist Fanservice. Ja, Fanservice ist cool. Auch ich bin total anfällig für Fanservice, wenn der minimal eingestreut wird und dann bestenfalls auch noch irgendwie perfekt verpackt ist. Im Fall von Jurassic World Rebirth könnte das allerdings ein bisschen zu viel werden. Ich weiß noch, als der Film angekündigt wurde, wie sich damit gebrüstet wurde, Jurassic World geht weiter. Oder erst einmal wurde nur gesagt, dass es nach Jurassic World Dominion weitergeht. Wir wussten den Titel des Films ja noch gar nicht. Und es wurde immer dazu gesagt, und jetzt wird alles anders. Wir machen alles neu, wir beziehen uns nicht mehr auf die alten Filme. Das Ding hier wird sich anfühlen wie ein Reboot, obwohl er eben nach Dominion spielt. Und wir dachten uns doch alle, krass, heftige Ansage, sehr interessant. Und dann sind sie irgendwann mit diesen Marketing-Floskeln zurückgerudert. Ich weiß nicht warum. Aber auf einmal wurde aus, jetzt wird alles neu und anders, der Film ist genau wie der erste Teil. Gut, das wurde so nicht 1:1 gesagt, aber wenn wir uns mal das Marketingmaterial von Jurassic World Rebirth angucken, gibt es, glaube ich, kein Interview, kein Making-of, keinen Moment, wo nicht irgendeiner der Beteiligten des Films sagen muss, der fühlt sich genauso an wie der erste Jurassic Park-Film. Und das ist irgendwo nett. Ich meine, das ist Marketinggelaber, aber ich denke mir auch, ich will das auch gar nicht. Also, ich will jetzt nicht den 7. Jurassic-Film haben, der einfach dann genauso ist wie der erste Teil. Das würde mich persönlich irgendwie stören, denn die Geschichte soll ja weiter fortgesetzt werden und nicht wieder zurück zum Anfang gehen. Wir haben Jurassic Park 1, ein meiner Meinung nach perfekter Film. Da müssen wir jetzt keinen neuen Film haben, der dann irgendwie versucht, nochmal der erste Film zu sein. Und ja, obwohl die Grundstory und die Ausgangsposition von Jurassic World Rebirth überhaupt nicht der von Jurassic Park 1 ähnelt, haben wir hier und da sehr, sehr, sehr starke Anlehnungen und Augenzwinkern bereits in den Trailern gesehen. Ich meine, hey, es wurde gesagt, keine Sorge, wir ignorieren alle Filme davor, so gut es irgendwie geht. Das wird nicht immer funktionieren, denn der Film spielt ja faktisch nach Jurassic World Dominion. Wir werden trotz allem nur Dinge einbauen, die auch wirklich notwendig sind. Das ist eine Aussage, die wurde getätigt. Die Filme davor sind passiert, aber wenn wir sie nicht referenzieren müssen, dann machen wir das auch nicht. Ja, dann haben wir den ersten Trailer bekommen und der beginnt mit einem Shot, in welchem Zora Bennett und Martin Krebs in ein Museum laufen und vor den beiden ist ein gewaltiges T-Rex-Skelett aufgebaut, das gerade abgebaut wird und dann fällt genau in dem Augenblick, wo die beiden den Raum betreten, das Banner herunter. Also mehr Fanservice, mehr, na wisst ihr, Teil 1 war geil, also ist das ja auch cool, geht doch nicht. Und ich weiß nicht, wie es euch dabei geht, aber ich brauche keinen Film, der mir andauernd sagt, weißt du noch, wie geil früher alles war? Nee, du sollst mir doch zeigen, wie geil es jetzt ist.
Und ich weiß, das machen viele Filme. Ich meine, Marvel ist irgendwann auch auf den Zug aufgesprungen, immer nur mit Augenzwinkern zu sagen, früher waren wir doch noch richtig kreativ und cool. Star Wars hat's genauso gemacht. Und ich persönlich verstehe nicht ganz, was das soll. Denn du kannst doch nur schlecht damit fahren, wenn du den Leuten erzählst, hier, das wird wieder genauso wie früher sein. Entweder hast du dann die eine Seite, die eben sagt, boah, aber will ich das? Ich will doch was Neues sehen. Oder eben die andere Seite, die dich dann beim Wort nimmt und dann wirklich guckt, ob sich Jurassic World Rebirth genauso anfühlt wie Jurassic Park 1. Und wenn das dann nicht passiert, dann kommen halt die negativen Kritiken. Und dann muss man sich leider auch nicht wundern. Ja, tatsächlich ist das hier ähnlich wie auch die ganze Chose bei Colin Trevorrow, der Jurassic World Dominion als den Dinosaurier-Wissenschaftsthriller überhaupt angekündigt hat. Und am Ende war es mehr James Bond-Action mit Dinosauriern. Und vielleicht bin ich jetzt auch etwas zu kritisch, aber wenn ich mir die verschiedenen Dinge an Jurassic World Rebirth anschaue, die wir bisher kennen, ist das doch einfach nur alles ein riesiges auf Nummer sicher gehen. Ich meine, was mochten wir alle an Jurassic Park 1? Ja, das Inselfeeling war richtig geil. Also, wir gehen jetzt in Jurassic World Rebirth zurück auf eine Insel. Check. Jurassic Park 2, da hatten wir doch 2 T-Rex, die wir jetzt ja scheinbar auch hier im neuen Film haben. Ebenfalls noch einmal check. Jurassic Park 3 war lange Zeit der unbeliebteste Teil der Reihe, bis dann Jurassic World gekommen ist. Was mochten die Leute aber nahezu einheitlich? Den Spinosaurus, bringen wir den auch wieder zurück. Check. Jurassic World Dominion, ebenfalls ein äußerst kritisierter Film. Was fanden Leute aber cool? Therizinosaurus haben wir jetzt zwar nicht, aber Quetzalcoatlus fanden viele auch geil. Check. Es fühlt sich zum Teil so an, als wäre das hier ein Sammelsurium an Fanumfragen, wo man mit so einer Kiste durch die Einkaufsstraßen von, keine Ahnung, LA gelaufen ist und den Leuten einfach gesagt hat, werft uns doch mal bitte eure Wünsche für einen Jurassic-Film rein. Und das ploppt jetzt überall so auf. Denn obwohl ich den Spinosaurus liebe, finde ich hätte vielleicht auch gern mal einen anderen Dinosaurier gesehen. Obwohl der T-Rex cool ist und auch das Maskottchen, das Aushängeschild von Jurassic ist, warum machen wir das gleiche jetzt nochmal? Wenn am Anfang doch noch ganz klar war, wir machen jetzt etwas ganz anderes. Wir bekommen jetzt die Mutanten, zu denen kommen wir aber gleich auch nochmal etwas genauer. Aber trotz allem haben wir von Dinosaurier-Seite aus keinen einzigen neuen, außer den Titanosaurus, der den Brachiosaurus mehr oder weniger ersetzt. Zum Teil können wir sogar Shots in den Trailern beobachten oder auch in den Making-ofs, die 1:1 dieselben Kamerawinkel haben wie die aus Jurassic Park 1. Nehmen wir einfach mal die Mutadon in der Tankstelle. Hier gibt es zum Teil 1:1 Gegenüberstellungen mit den gleichen Kopfbewegungen, den gleichen Kameraperspektiven, nur dass wir jetzt hier eben keine Küche haben, wie im ersten Jurassic Park Film und eben keine Velociraptoren. Wir haben jetzt hier die Mutadon und eben die Tankstelle, aber an sich wird hier auch wieder sehr viel dann kopiert oder referenziert, je nachdem wie man es halt sehen möchte. Ich hoffe einfach, dass Jurassic World Rebirth nicht den gleichen Fehler macht wie Star Wars Episode 7 und sich irgendwie anfühlt wie ein, naja, faul dahingestelltes Soft-Reboot, das eigentlich in jederlei Hinsicht auf Nummer sicher geht und uns wirklich nur das präsentiert, wovon man auch ganz klar weiß, ja, das lässt Fanherzen höher schlagen. Ich will, dass der Film sich ein bisschen was traut. Er soll sich frisch anfühlen und von mir aus auch gerne kontrovers, aber ich will aus diesem Film rausgehen und darüber diskutieren. Und das klappt eben nicht, wenn der Film einfach, naja, uns nur das zeigt, wovon wir schon wissen. Ja, das würde ich halt ganz gerne mal sehen, ist ganz nett. Dann verkommt dieser Film zu einem sehr starken 0815 Jurassic-Film. Punkt Nummer 2 ist für mich ganz klar. Ich möchte eine Geschichte hinter den Mutanten haben. Und zwar nicht einfach nur eine Geschichte wie, naja, wir wollten halt irgendwelche Monster erschaffen, die sind jetzt da und halt größer und krasser. Die Motivation, die einen Dominus Rex bekommen hat, so sehr ich diesen Hybriden auch vielleicht sogar am meisten mag von der gesamten Struktur. So faul fand ich aber auch die Erklärung, warum es den einfach gegeben hat. Das haben sie ja später mit den Animations-Netflix-Serien noch so ein bisschen korrigiert. Ja, der Indominus Rex, der war eigentlich schon immer als Prototyp für eine Waffe gedacht. In den Filmen war das aber eben nicht der Plan. Nein, in den Filmen wurde uns ganz klar verkauft, der ist einfach nur da, weil wir jetzt etwas krasseres, größeres und heftigeres haben wollen, weil ihr das ja wollt da draußen. Und das würde ich diesem Film jetzt wirklich sehr stark ankreiden. Denn mit der Thematik Mutation haben wir einfach so viele Thematiken, die wir hier besprechen können. Warum sind die da? Mutationen wovon? Also wenn diese Tiere irgendwelche Vorläufer sind, vielleicht von den Hybriden, was genau ist dann mit denen passiert? Ich hätte gerne irgendwie eine Art von Erklärung, von mir aus auch in Form von einer Exposition, wenn sie denn sinnvoll eingebaut ist, aber ich möchte, dass es einen Grund gibt, warum diese Tiere da sind und der Grund darf ebenfalls auch sehr kontrovers sein. Wir müssen ja in diesem Fall auch nicht irgendwie auf die Hybride zu sprechen kommen, wir können uns auch einen komplett neuen Grund ausdenken. Ich habe ja bereits mal
meinem Theorievideo erwähnt, dass ich die Thematik Medikamentenforschung sehr interessant finde, weil wir das auch in unserer Realität machen. Und zwar werden so lange Medikamente an Tieren ausprobiert, bis diese Tiere keine Mutationen mehr bekommen. Und in dem neuen Jurassic World Film geht es ja um eine Krankheit, gegen die wir Medikamente beschaffen müssen. Das wäre eine plausible Story, die muss jetzt auch nicht extrem tiefgründig sein und Oscar-würdig, aber sie sollte irgendwo existieren und dann eben nicht später durch irgendwelche Animations-Netflix-Serien dazu erklärt werden. Das würde diesen Film einfach erneut sehr unrund machen und dann wäre die Frage extrem gerechtfertigt, warum habt ihr jetzt eigentlich Mutanten eingeführt und nicht einfach den Fanliebling, den Spinosaurus aus Jurassic Park 3 oder andere Dinosaurier? Denn die Mutanten nehmen natürlich echten neuen Dinosauriern die Plätze weg. Und wenn man sich wirklich hinstellt und sagt, okay, wir haben die Kritik mit den Hybriden aufgenommen, die ja viele Fans an Jurassic World 1 und 2 hatten, aber jetzt packen wir trotz allem noch etwas Kontroverseres aus, dann habt da bitte auch einen Plan dahinter. Das wäre mir ganz wichtig, dass ich eben nicht aus dem Film rausgehe und dann vor die Kamera gehen muss und sagen muss, ja, reden wir über die Mutanten. Sind einfach da. Gibt kaum Erklärungen dazu. Das würde ich sehr faul und sehr langweilig finden. Da hat das Jurassic-Franchise schon bewiesen, das können die besser. Punkt Nummer 3, und hier habe ich glaube ich auch keine Idee, wie ich diesen Punkt ausmerzen könnte. Bitte drehen wir uns nicht schon wieder im Kreis. Wir haben uns mit der zweiten Jurassic-Trilogie, also mit Jurassic World 1, 2 und 3, extrem im Kreis gedreht. Warum? Naja, ganz einfach. In Jurassic Park aus 1993 haben wir einen Park von John Hammond präsentiert bekommen und der hat uns erst einmal fasziniert. Wir haben Dinosaurier gesehen, das war erstmal alles super toll und dann mussten wir in diesem Film lernen, wir können die Natur aber nicht beherrschen. Die Dinosaurier sind ausgebrochen aus, naja, chaos-theoretischen Zusammenhängen, wie Ian Malcolm das sagen würde. Und in The Lost World Jurassic Park 2 mussten wir dann lernen, wie wir jetzt mit diesen Tieren umgehen. Wir isolieren sie von den Menschen und lassen sie auf einer Insel, in dem Fall eben Isla Sorna, unabhängig vom Menschen selber leben. Eine sehr romantische Vorstellung, die im echten Leben niemals geklappt hätte, aber sie war doch irgendwie schön und auch final. Jurassic Park 3 war einfach da und hat Mark mit drin gehabt und fühlt sich einfach an wie ein DLC. Unterstreicht aber eigentlich auch nochmal das, was in The Lost World Jurassic Park 2 gesagt wurde. Lass die Insel in Ruhe, das kann nur schlimm ausgehen. Jurassic World kam dann an und hat wieder einen Park dabei gehabt. Der Park war jetzt zwar geöffnet, ja, und wir haben diesmal anstatt Dinosaurier auch noch Hybriden geschaffen. Wir haben aber exakt die gleiche Lektion noch einmal gelernt. Hört auf, euch in die Natur einzumischen. Diesmal haben wir wirklich Gott gespielt, mit dem Indominus Rex eine Kreatur erschaffen, die es nie auf der Welt gegeben hat. Aber erneut ist auch diese Kreatur ausgebrochen und dann mussten wir innerhalb der nächsten beiden Filme bis hin zu Jurassic World Dominion wieder lernen, dass wir diese Tiere einfach isoliert vom Menschen halten müssen. In dem Fall jetzt eben im Biosyn Valley eingesperrt. Das ist aber im Endeffekt trotz allem Isolation, war erneut die Lösung gewesen. Isolation vom Menschen, genau wie auch bei The Lost World Jurassic Park 2. Die gesamte Jurassic World Trilogie hat also grob runtergebrochen uns noch einmal genau die Message vermittelt, die auch die ersten beiden Filme schon vermittelt hatte. Das sollten Sie jetzt bitte nicht noch einmal wiederholen. Wir gehen jetzt zwar zurück auf eine Insel. In meiner Traumvorstellung würde das Ganze so ablaufen, wenn man sich wirklich vorstellt, dass man eine neue Jurassic-Trilogie heraushaut. Und ich kann mir nicht vorstellen, dass die Idee noch nicht in den Hinterköpfen von Universal herumgeistert. Wenn man eine Trilogie macht, dann könnte man diese gesamte Trilogie auf dieser Insel hier spielen lassen. Denn wie geht es sonst weiter? Nehmen wir einfach mal an, der Film endet damit, dass Scarlett Johansson und Co. von der Insel runterkommen. Ein paar Leute wurden natürlich auch gefressen, will ich mal sehr hoffen, und sind auf der Insel auch gestorben, was sich assi anhört, aber Jurassic gehört nun mal auch, das gefressen werden gehört eben auch mit zu Jurassic. Was kommt dann im nächsten Film? Ich meine, dann sind wir wieder auf dem Festland. Schmuggeln wir diesmal einfach dann nur Mutanten-DNS aufs Festland und haben dann Mutanten und dann endet Teil 3 wieder damit, dass wir gelernt haben, oh, wir müssen diese Mutationen isoliert vom Menschen halten. Das ist so eine Befürchtung, die ich kann mir nicht vorstellen, was da noch dahinter steckt. Und so sehr ich das Jurassic-Franchise auch liebe, ich habe schon sehr häufig gesagt, ich glaube, für ein Cinematic Universe eignet sich diese Geschichte einfach nicht. Wenn man jetzt wirklich zwanghaft mit Jurassic die Cash-Cow melken will, was man ja irgendwie auch macht, ich glaube, ich wäre immer mehr dafür zu sagen, dann macht halt ein Reboot. Kein Remake, ein Reboot, also eine komplett neue Interpretation, weil dann kann man das Ganze auch als Serie aufziehen und irgendwie genau auf die Bücher oder nach den Büchern vorgehen. Dann wäre diese Serie eben ab 16, zum Teil ab 18, aber ab 16 würde ja schon reichen und dann wäre vielleicht eher das eine Chance, weil so könnte man noch einmal
Jurassic Park 1 vielleicht in 2 Staffeln aufteilen, dann nochmal Jurassic Park 2 in 2 Staffeln und von mir aus kann man danach auch noch weitermachen. Man kann auch gerne noch einmal Jurassic Park 3 in eine neue Staffel danach reinwursteln, aber nach einem Original-Drehbuch, nach einem ausgearbeiteten Drehbuch. Das würde ja alles funktionieren. Nur haben wir jetzt halt so das Problem, dass wir immer aus Zwang versuchen, diese Geschichte weiterzuspinnen. Und diese Geschichte ist einfach stark. Wie auch alle Dinosaurier in diesem Film, isoliert in ihrem eigenen Kosmos. Wir haben eine Welt mit Dinosauriern. Da gibt es leider nicht unbegrenzt etwas zu erzählen. Das ist nicht Marvel. Wir können nicht irgendwann in Zeitreisen enden oder ins Weltall fliegen oder ähnliche Sachen, dann driften wir ja noch weiter ab. Das heißt, diese Geschichte ist im Endeffekt nahezu auserzählt und wir wiederholen uns immer wieder von den moralischen Ideen und Gründen und ich habe irgendwie die Befürchtung, dass auch Jurassic World Rebirth, wenn eine neue Trilogie kommen sollte, wird das mit Sicherheit die letzte Trilogie vorerst sein. Das zumindest nur in meinem Kopf, weil ich mir einfach nicht vorstellen kann, was wir danach machen. Wir hatten jetzt schon alles. Dinosaurier auf einer Insel, Dinosaurier auf dem Festland. Was willst du mir jetzt noch mehr erzählen? Deswegen würde ich mir wünschen, dass entweder Jurassic World Rebirth einen Abschlussstrich zieht und quasi noch einmal ein nettes Dankeschön an alle Fans sein könnte, mit dem wir uns dann aus dieser Jurassic Timeline verabschieden und dann wären wir doch wahrscheinlich alle irgendwie auch bereit für ein Reboot. Und wenn du halt kein Reboot gucken willst, dann guckst nicht, aber ein Reboot würde auch die Original-Timeline nicht angreifen, während Fortsetzungen genau das angreifen, was wir eben schon haben. Jede weitere Fortsetzung, egal wie abgefahren die wird, greift die Filme davor an. Wenn du Jurassic Park 1 magst, wird der dadurch beeinflusst. Wenn wir ein Reboot bekommen, ist das vollkommen egal, dann kann uns keiner diese Timeline mehr nehmen, die ist dann eben fertig gesetzt. Option Nummer 2 wäre hierbei, dass sie sich irgendwas Geiles überlegt haben, wie man damit weitermacht und haben vielleicht voll die geniale Idee, wo es hingehen sollte, aber mir fällt da auch nichts ein in Bezug auf diese Krankheit, die da auftreffen soll, weil auch dann gehen wir in so eine Planet der Affen-Richtung. Das wäre vielleicht noch eine Option, dass man sagt, man geht in Richtung einer Apokalypse, dass die Menschheit von dieser Krankheit langsam niedergerafft wird und die Tiere werden immer immuner und dann bekommen wir irgendwann eine verwilderte Welt mit Dinosauriern und Menschen, so ähnlich wie Planet der Affen, nur halt mit Dinos, wäre vielleicht das Beste, was man daraus noch machen könnte, wenn man daran denkt, die Geschichte weiter fortzusetzen. Aber ob das jetzt wirklich der Weg ist, den wir damit gehen wollen, ich weiß es nicht. Ja, das sind auf jeden Fall meine Bedenken zu Jurassic World Rebirth, zu dieser Wiedergeburt, zum Neuanfang des Jurassic-Franchise und jetzt frage ich wie immer dich, wie ist deine Meinung dazu? Was sagst du zu meinen 3 Punkten? Was sind deine 3 Punkte? Wovor hast du am meisten Angst, dass sich das in diesem Film bewahrheiten könnte? Schreib es mir in die Kommentare unten rein. In diesem Sinne, ihr Lieben, bin ich für heute raus mit dem Video. Ich wünsche euch was, bis zum nächsten Mal. Macht's gut, ciao, ciao.